Wieso geht das nicht? Da geht's nicht. Kann es sein, dass ein bisschen Redstone kaputt gegangen ist? Ja. Nein. Das ist nicht von mir. Das war vorher schon kaputt gewesen, wahrscheinlich. Sollte die Pressure Plate etwas bewirken? Nein, oder? Gut. Und was hast du gemacht in dieser Zeit, als ich in Frankreich war? Nicht viel. Schule. Schule. Schon eine Schule gehabt? Ja, ich habe erst in 2 Wochen Ferien. Oha. Hure spät. Also, wärst voll verarscht? Ja, Zürich hat über Sport. Ja, also wir sind die Ersten. Eigentlich. Wir sind die Ersten. Und ihr vielleicht die Letzten, keine Ahnung. Ja, wahrscheinlich schon. Hure deftig. Also deftig. What the hell? Bei uns ist echt nicht so schlimm. Und es ist auch wieder ein bisschen wärmer, die Tage sind wieder länger. Ja, minus 25 recht ist es gewesen. Schon? Ja, das stimmt. Oh. Oh! Schon weit. Und, wenn habt ihr so Frühlingsferien? Also Osterferien haben wir. Ah, Osterferien. Okay. Dann haben wir noch Vorsommerferien. Also wie lang? 2 Wochen. Aha, ja, Also- da haben wir auch, ja, genau da. Ja, Dings. Osterferien haben wir 1 Woche plus halt die Festtage. Nicht schlecht. Und dann haben wir 2 Wochen so Vorsommerferien. Und weißt du, wo es jetzt da durchgeht? Nein. Vielleicht dort runter? Okay, definitiv nicht dort runter. Oder schon? Nein. Hä, das ist ja voll verarscht. Was soll da? Doch, schau, wir müssen dort oben. Aber das schaffst du gar nicht. Das kannst du nicht schaffen. Aber ja, gehen wir jetzt einfach mal weiter. Jetzt kommt wieder der geile Brunnen-Ding. Ah, da musst du runter. Hä? Ist das schon gewesen? Einfach. Das ist aber ein bisschen scheiße, jetzt sind wir gerade im nächsten Part, also nicht gerade, aber so 3 Minuten. Aber ja. Mal schauen. Aber wieso hat's denn da nochmal einen Button gehabt? Irgendetwas muss sich aktivieren, wenn wir jetzt zurückgehen. Keine Ahnung. Da haben wir Ich jetzt... muss das Zeugs mal von außen holen, das geht durch, ja. Und wie lange haben die denn Sommerferien? 5 Wochen, aber ich habe jetzt dann keine Ferien mehr. Und in 2 Wochen, weil ich nachher muss arbeiten. Das ist verdammt scheiße. Was machst du? Ja, schön. Zimmermann. Krass. Nicht schlecht. Hä? Irgendetwas bewegt sich. Pistons. Ja, ich hör's. Ganz unten dran. What the fuck? Schaut euch jetzt mal das an. Der hat sich... Ah, ich bin gar nicht Kreativmodus gewesen. Okay. Ist hure gross. Ja. Ja, hure viel Redstone und so. Okay, es ist ja überall so das Zeug, was es nicht braucht, aber... Ich würd sagen, wir haben einiges gesagt, wir machen am Schluss noch eine Basic, weil's immer schwerer geworden ist. Oder haben wir da haben wir doch gesagt, kann ich? Ja, voll. Also wir können ja mal schauen. Das würde mich jetzt gerade noch interessieren. Aber schaut euch das an, Mann. Die Map, da gehen wir überall durch und alles voll Redstone. Da hat sich verdammt Mühe gegeben. Also ja, ist eine geile Map. Könnt ihr ja runterladen, Link ist in der Beschreibung, wenn ihr es mitgeben. Ist wirklich geil. Also ja, wenn ihr so Jump and Run halt eigentlich. Wo bist du? Irgendwo um Spawn zu machen. Ach, mach zu. Okay. So. What the fuck? Also ich bin jetzt Ace. Ah, pff. Ich komme gerade. Okay, dann versuchen wir es jetzt mal so richtig. Und wie lange hättet ihr, also wie lange hättet ihr gehabt? 5 Wochen Sommerferien, hast du gesagt, oder? Normalerweise. Ja, das ist normal. Ja. Wie viele Ja. die? Wir haben auch 5. Was ist da? Keine Ahnung, was da ist, egal. Also da oben Essig. Ah, das sind noch die Zeiten vom Anfang, da haben wir aber hure manchmal nicht geschafft. Da haben wir nicht einmal teleportiert. Hey, willst du mich jetzt verarschen? Sterbe ich jetzt oder gerade? Geschupft. Nein, ich bin ja dahinter gestanden. Oh mein Gott. What the fuck? Ah, da glaubst du nicht. Ich überlebe das. Ja, ich überleb's. Ha. Du hast auch einen Äpfel gehabt, nicht so wie ich, weißt du. Da. Also wir haben jetzt hure lang Ferien, normalerweise 5 Wochen Sommerferien. Aber jetzt noch so Abschlussprüfung und so und nachher früher. Mein Gott, what the fuck, ey. Also jetzt habe ich nachher 9 Wochen Ferien oder so. Okay. Verdammt, aber Schön. what the hell, das gibt's ja nicht. Ja, das ist aber einmalig, normalerweise immer nur 5. Da bringt's eben. Das ist Wenn so schön ist, muss auch. Wenn man mit der Schule fertig ist, dann bringt's eben. Ich habe nachher nur noch 6 Wochen im ganzen Jahr. Hast du guckt mich an? Ziemlich. Weißt du, irgendwie ist es immer so. Hey, what the fuck, es geht doch nicht. Wieso sterben wir immer beim ersten Jump? Meine Ich nicht. Ja, ich bin Zweiter gestorben. Auch nicht beim ersten, ich meine, ich sterbe sicher nicht beim ersten. Weißt du, vor allem, ich habe das Gefühl, Basic ist das Schwerste, weil du dich konzentrierst und denkst, das ist so easy. Und dann ist es noch viel easier, als du meinst. Oder eigentlich auf die wieder. Vor allem, wir brennen abends schon, bevor überhaupt der erste Sprung kommt. Das ist das Geilste. Oh! Hast du mich jetzt gerammt oder so? Nein. Ich weiß zwar, dass du an einem ganz anderen Ort gestanden bist, aber. Ich hätte fast geschafft. Ö? Ich hätte es schaffen, ja. Und wenn es jetzt so aussieht, als würden wir doch ein bisschen viel fehlen, dann hat das nichts mit Fehlen zu tun. Das ist einfach nur, weil während dem Let's Play muss man sich immer hure konzentrieren, dass man etwas Gescheites labert und so, weißt. Und dann gleichzeitig laggt der Server noch hure, weißt. Und dann musst du auf die Stoppuhr schauen und so und ja, was könnte ich noch sagen? Was muss man noch so machen? Man muss die ganze Zeit teleportieren und so und sonst könnte man da natürlich viel besser, logischerweise. Ja. Weißt du, wenn der Server nicht immer würde laggen? Ja. Oh mein. Weißt du, irgendwie ist es behindert. Wenn du in die Schule gehst, am Anfang scheisst es die Huren an. So in der Primar oder so, wenn die Schule viel strenger ist als der Rest, also als vorher. Also als ja, logischerweise. Und dann kommst du in die Oberstufe und denkst, ja, früher haben wir es viel schöner gehabt, also ja, viel weniger Schule und so und nichts, oder? Dann kommst du aus der Schule und dann denkst du, Schule war schon eine geile Zeit gewesen, hure viel Ferien und so. Immer so mit den Kollegen, oder? Ja. Aber weißt du, solange du die Schule hast, ist immer so, ah, fucking school, oder? Ja. Schon behindert eigentlich, aber ja, egal. Ich meine, bei diesen Lehrern kannst du nicht viel machen. Nein. Wir haben eigentlich einen huere easy Lehrer. Also ich bin jetzt im B. Du weißt, was B ist, oder? Also vom Schulsystem, so. Ja. Keine Ahnung. Also doch, ich glaube schon, dass ich es weiß, aber wir haben ein bisschen anderes System. Ich weiß. Also C ist das schlechteste, dann kommt B und dann kommt C. Dann kommt A. C, B, C, ja. Ja, genau. Ja, da hat mir schon eins einer erklärt. Die haben irgendwie Real und Mittelschule und so Scheissdreck. Nein, also wir haben Real, Sek und Bitz eigentlich. Also Bezirksschule eigentlich. Real- und Sekundarschule und Bezirksschule. Ja, ich komme selber nicht raus. Das ist mir Scheissdreck. Und nachher. Ich weiß nicht, wieso das nicht alle einfach gleich machen. Ja, eben. Und schon behindert, vor allem, weißt du, wir sind die Schweiz und jeder Kanton hat es fast anders. Und in den USA oder so. Jeder Kanton hat noch einen anderen Dialekt. Ja, eben, weißt du, und die Schweiz ist so klein. Wenn du zum Beispiel in den USA oder irgendwo schaust, das ist riesig, oder? Oder irgendwo, keine Ahnung, weißt, weil es ist so ein einheitliches Land. Deutschland oder so ist überall gleich, im ganzen Land. Ja, schon. Und wir sind so hure klein und weißt du, und dann haben wir noch irgendwie 4 Landessprachen und verstehen einander nicht einmal. Und dann noch da irgendwie die Walliser oder so, die du so oder so nicht verstehst. Ja. Und dann ist wieder krank. Noch Rätoromani. Ja, aber die sterben ja jetzt aus. Das tut mir leid. Das stimmt schon. Es ist hure hart, aber ich weiss auch etwas, was hart ist. Etwas anderes. Es kommt mir zwar nicht in den Sinn, aber jetzt ja, ist egal. Auf jeden Fall. Ja. Was, aber nein, das passt nicht rein. Ja, ist gut. Also, wir haben noch 3 Minuten. Ich würde sagen, das ist der abschließende Part von dem Adventure Map, also von dieser Adventure Map. Natürlich, es ist jetzt so ein, ich würde sagen, so ein fortdauerndes Let's Play, wo immer wieder andere Adventure Maps kommen. Also ist im Sinn von einfach ein Adventure Map durchgamen, so, ja, so wie jetzt. Mhm. Einfach eine andere das nächste Mal. Gibt ja da sehr viel. Ja, es gibt so viel. Ich meine, so viele Adventure Maps. Und ich würde sagen, zum Abschluss könnten wir da noch den Server ein bisschen auslasten. Wir haben ja noch schnell ein paar Minuten Zeit. Das heisst? Das siehst du gerade. Ja, ich kann es schon vorstellen. Aber ich frage mich jetzt gerade, was das da unten soll. Möglicherweise liegt es jetzt schon ein bisschen, aber egal. Nein, da muss man angucken, was soll das sein? Jetzt irgendwie. Hoffentlich zündet die Lava das TNT nicht vorher, weil. Nee. Das sind manchmal so komische Teile, die sie irgendwie gar nicht braucht. Nee. Ja, weißt du, ich meine, der hat sicher auch seinen Spass gehabt und da ein bisschen verzieren und so. Verdammt, das TNT hat es gezündet, nein! Bei mir hat Eis gezündet. Ah ja, bei mir auch. Hure geil. Aber es zündet. Nochmal Eis! Nein! Okay. What the fuck? Eigentlich wollte ich Ciao zusammen sagen und nachher kommt die Explosion. Aber jetzt ist die Explosion gekommen und dann habe ich Ciao zusammen gesagt, obwohl ich es noch nicht gesagt habe, aber trotzdem. Aber jetzt hat man ein bisschen besseren Überblick in der Map. Und dann würde ich sagen, verabschieden wir uns. Wir können ja dann theoretisch wieder ein Adventure Map Let's Playen. Wenn du Lust hast, natürlich. Ja, oder wenn du Lust hast. Ja, das ist natürlich klar, also ja, logisch. Also eigentlich nicht, aber what the fuck? Ja, dann würde ich somit sagen, das ist langsam ein gutes Schlusswort für die Lava, die da jetzt runterläuft und alles wird überschwemmen. Würde ich sagen, ciao zusammen, bis in einem anderen Let's Play oder sonst irgendwo. Ja, du kannst dich auch noch verabschieden. Ja, ciao zusammen. Ja, easy.